Vogelschau von Stefan George, gelesen für LibriVox.org Weiße Schwalben sah ich fliegen, Schwalben, Schnee und Silberweiß, sah sie sich im Winde wiegen, in dem Winde hell und heiß. Bunte Häer sah ich hüpfen, Papagei und Kolibri, durch die Wunderbäume schlüpfen, in dem Wald der Tosphérie. Große Raben sah ich flattern, dohlen schwarz und dunkelgrau, nah am Grunde übernattern im verzauberten Gehau. Schwalben sehe ich wieder fliegen, Schnee und silberweiße Schar, wie sie sich im Winde wiegen, in dem Winde kalt und klar. Ende von Vogelschau Diese Aufnahme ist in der Public Domain, gelesen von Tabea. Jawohl, ich hoffe, dasselbe im Winde ist, das mit dem Winde kalt. Das mit dem Winde kalt. Es sieht aus, sie ist in der Lage, es ist in der Lage, die Winde kalt. es gibt in der Winde, sichereräusche, ich bin des Winde, das mit dem Winde kalt. Das mit dem Winde kalt. Alles klar. Vielen Dank.